Das Wobblerangeln auf Zander ist eine der schnellsten und effektivsten Methoden, einen Stachelritter zu überlisten. Es muss dazu mindestens dämmerig sein, am besten schon ganz dunkel. Such dir eine Steinpackung und wirf den Wobbler parallel dazu aus, kurbel ihn dann ganz langsam ein. Sehr oft wird der Biss dann direkt vor deinen Füßen kommen. Fisch auf jeden Fall bis zum letzten Zentimeter aus. So ein Zanderbiss und Drill in der absoluten Dunkelheit ist immer etwas Besonderes. Wenn du an deiner Angelstelle Muscheln findest, dann bist du definitiv am richtigen Platz. Zanderwobbeln ist übrigens 50-50. Entweder klappt es gar nicht oder richtig gut. Das ist jede Nacht anders. Es lohnt sich auf jeden Fall öfters mal den Platz zu wechseln. Hast du einmal einen Zander erwischt, kannst du immer wieder zu diesem Platz zurückkehren.